Vielleicht wäre es doch besser gewesen, Frau von Anstetten nach Singapur zu schicken. Ich habe nach wie vor kein gutes Gefühl, was diese Frau angeht. Weißt du, es wäre wirklich sehr schade, wenn du deine Schulden nicht zurückbezahlst. Vor allem für dein süßes, hübsches, kleines Gesicht. Leonard, ich glaube, ich bin schwanger. Na, herzlichen Glückwunsch, da wird sich Vater sicher freuen. Von dir. Erst habe ich gedacht, ich hätte mir nur den Magen verdorben. Aber dann habe ich gemerkt, dass ich schon eine Weile überfällig bin. Ich meine, das muss doch noch nichts heißen. Emotionaler Stress und so. Ich bin mir ziemlich sicher, dass ich schwanger bin. Und wenn Johannes erfährt, dass ich ein Kind von dir krieg. Bist du dir denn sicher, dass... Ich meine, dass ich der Vater bin? Ich habe nachgerechnet und nur du kommst in Frage. Leonard, ich wollte mich wirklich aus deinem Leben raushalten, aber... Es ist gut, dass du gekommen bist. Ich kann einfach nicht mehr klar denken. Hey. Wir schaffen das schon. 2 Espressi, die Damen, kommen sofort. Danke, dass Sie meiner Einladung gefolgt sind. Ich bin natürlich brennend daran interessiert, mehr über Ihre erfolgreiche Mission in Singapur zu erfahren. Das Material, das ich durch Ihren Informanten bekommen habe, hat Graf Lahnstein bereits seinen Anwälten vorgelegt. Ich muss zugeben, dass Sie unsere anfängliche Euphorie leider nicht teilen können. Das heißt, wir haben gar nichts gegen Rush in der Hand. Jedenfalls nichts, was ihn zu einem vorzeitigen Ausstieg aus dem Projekt bewegen könnte. Schade, dass Sie und Graf Lahnstein mir nicht trauen. Ich wüsste sonst eine Lösung. Tatsächlich. Und die wäre? Ich führe die Verhandlungen. Ich kenne Rush am besten. Seine Stärken, seine Schwächen. Und ich weiß, wann er blufft. Und wie sieht's andersrum aus, wenn Rush merkt, dass Sie die Seiten gewechselt haben? Er wird denken, ich hätte mir das Vertrauen des Grafen erschlichen und führe die Verhandlungen in seinem Sinne. Sie täuschen ihn und sorgen so dafür, dass er aus dem Projekt aussteigt, ohne den Preis in die Höhe zu treiben. Wenn Rush dahinter kommt, sind Sie erledigt. Ich weiß, wie gefährlich er ist. Warum gehen Sie dieses Risiko ein? Okay, ich will offen zu Ihnen sein. Ich bin das Leben aus den Koffern leid. Ich suche eine Perspektive, eine Herausforderung, etwas... Wie die Lahnstein Holding. Graf Lahnstein wird sich kaum darauf einlassen. Sie wissen, wie er zu Ihnen steht. Ja. Aber... könnten Sie nicht ein gutes Wort für mich einlegen? Robin hat recht, wenn Kevin dich ernsthaft bedroht hat. Jana, ich verstehe, dass du Angst hast. Aber wir müssen doch irgendwas gegen den Typen unternehmen. Na super. Mit Druck erreichst du genau das Gegenteil. Das werden wir sehen. Lars, wie ist das denn? Wenn jemand aus der Urhaft entlassen wird und auf seinen Prozess wartet, dann darf er sich doch absolut gar nichts zu Schulden kommen lassen, oder? Ja, das ist richtig. Das kleinste Vergehen würde dazu führen, dass er bis zur Verhandlung im Gefängnis sitzen muss. Das heißt, wenn man Kevin mit Drogen erwischen würde, dann... Du willst ihm Stoff unterschieben? Wenn das rauskommt, dann bist du genauso dran. So eine miese Nummer hat nicht mal Kevin verdient. Ja, dann mach doch einen besseren Vorschlag, dass er Jana endlich in Ruhe lässt. Werde ich auch machen. Aber auf meine Weise. Dann hast du also noch gar keinen Test gemacht. Doch, 2 sogar. Der eine war positiv, der andere negativ. Also wir sollten uns nicht verrückt machen, bevor wir nicht wissen, ob du wirklich schwanger bist. Aber meine Regel ist ausgeblieben. Wie gesagt, das kann auch andere Gründe haben.
Es macht mich wahnsinnig, dass ich nicht weiß, was los ist. Aber ich will auch nicht zum Arzt. Hör zu, wir haben noch eine andere Möglichkeit. Wenn du willst, können wir direkt ins Labor fahren, eine Blutanalyse machen und dann wissen wir auf jeden Fall am schnellsten Bescheid. Und wenn ich wirklich schwanger bin? Hey. Wenn ich ein Kind von dir krieg und... Mach dich doch nicht jetzt schon fertig. Lass uns erst mal abwarten, okay? Du hast recht. Ich soll diese von Anstetten mit Rush verhandeln lassen? So stellt sie sich das vor. Warum haben Sie sie nicht in dem Glauben gelassen, dass Ihre Reise nach Singapur ein Erfolg war? Das war sie nicht. Und wir suchen nach einer Lösung des Problems. Vielleicht kann sie uns doch nützlich sein. Wer garantiert uns, dass sie nicht doch Rushs Interessen vertritt? Als seine Assistentin war sie mit Sicherheit in die Geldwäsche involviert, auch wenn sie nicht müde wird, das Gegenteil zu behaupten. Unseren kleinen Test hat sie gut bestanden. Und sie kennt Rush am besten. Ach, da wäre noch etwas. Frau von Anstetten hat eine Bedingung an ihre Mithilfe geknüpft. Wenn du Jana nicht in Ruhe lässt, sorgt Robin dafür, dass du wieder im Knast landest. Und wenn ich meine Kohle nicht bald kriege, werde ich richtig ungemütlich. Du bekommst dein Geld. Von mir. Ah, sag das doch gleich, Sweetness. Und danach lässt du dich hier nie wieder blicken, ist das klar? Wenn du mich so lieb bittest. Heute Abend im No Limits. Kann ich dir helfen? Nee, ich komm schon klar. Ich muss nur noch was erledigen. Willst du zu Kevin? Coco, das ist Felix Kohle. Scheiße. Graf Lahnstein und ich, wir haben über Ihren Vorschlag nachgedacht. Sie vertrauen mir nicht. Nein. Schade. Ich hätte Ihnen wirklich gerne geholfen, Rush loszuwerden. Sie bekommen Ihre Chance. Ich erwarte, über jedes Detail informiert zu werden. Alle Entscheidungen bedürfen meiner ausdrücklichen Zustimmung. Wie Sie wünschen. Was ist mit meiner Bedingung? Was Ihre Zukunft in der Holding betrifft. Ich beschäftige dort lieber Menschen, denen ich vertrauen kann. Das Ihnen angebotene Honorar dürfte Ihre Enttäuschung mehr als lindern. Es geht mir nicht um Geld. Ich suche eine Herausforderung. Von der ich wünschte, dass sie sich mir nie gestellt hätte. Was ist, wenn der Deal, den ich mit Rush aushandle, ein Erfolg wird? Dann sehen wir weiter, Frau von Anstetten. Beweisen Sie uns zunächst Ihre Loyalität. Bis wir uns über eine Strategie einigen, benötigen wir wohl noch etwas Zeit. Deshalb fürchte ich, dass wir die nächste Schwarzgeldlieferung wohl noch annehmen müssen. Rush darf nicht zu früh vorgewarnt sein. Soll ich Ihrem Sohn Bescheid geben, dass er sich drum kümmert? Nein, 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 nein. Ansgar möchte ich aus dieser Angelegenheit heraushalten. Gut. Dann werde ich das übernehmen. Ich werde mir irgendwas einfallen lassen, warum Ansgar mich eingeweiht hat. Ah ja. Richtig. Sie hatten ja bisher keine Ahnung davon, nicht wahr? Eben. Wir sehen uns. Wahnsinn. Ich führe die Rangliste im Börsen-Online-Spiel an. Ich habe soeben das Jahresabo einer Wirtschaftszeitschrift gewonnen. Ganz toll. Gratuliere. Es ist doch schön, wenn man Zeit für die wichtigen Dinge im Leben hat. Hm? Ich sorge gerade dafür, dass deine Auszeit nicht zu lange dauert. Du? Ach, wie nett. Du gehst doch nicht etwa davon aus, dass du meinen Vater schon mit den Finger gewickelt hast? Nachdem die Jones mit leeren Händen aus Singapur zurückgekehrt ist, ist den beiden nichts anderes übrig geblieben, als auf meinen Vorschlag einzugehen. Dass ausgerechnet du jetzt mit Rush verhandelst, das wird meinem Vater gar nicht gefallen. Ja, der Jones ebenso wenig. Aber nachdem sie erkannt hat, dass ich ihr nützlich sein könnte, ist sie die Freundlichkeit in Person. Tja, wahrscheinlich genauso lange, bis sie dich nicht mehr braucht. Deswegen muss ich bis dahin auch fest im Sattel sitzen. Sonst kann ich ja nicht arrangieren, dass die Gute in Ungnade fällt. Sag mal,
Wer sagt dir eigentlich, dass ich dich die ganze Zeit hier in der Holding sehen möchte? Falls nicht, gewöhn dich doch schon mal an den Gedanken. Ich könnte mir vorstellen, dass mein Vater damit wesentlich mehr Schwierigkeiten hat. Rush wird ihn von meiner Loyalität überzeugen. Was denn? Ausgerechnet Rush? Ja, natürlich ohne sein Wissen. Gefährliches Spiel, hm? Dafür gibt's auch ein bisschen mehr zu gewinnen als nur ein Jahresabo. So. Und eine Cola für dich. Danke. Bitte sehr. Hallo Robin. Hey, willst du auch was trinken? Nee, danke. Ich hab gewusst, dass du hier bist. Spionierst du mir jetzt nach? Ich war ganz zufällig hier in der Gegend. Gib mir jetzt bitte die Kohle. Das Geld gehört Felix. Ja, und Felix bringt dich um, wenn du es Kevin gibst. Und Kevin lässt die anderen nicht in Ruhe, solange ihre Schulden nicht bezahlt sind. Coco, dann hilf mir bitte, Kevin in den Knast zu bringen. Weißt du, was ich glaube? Ich glaube, du willst Jana gar nicht helfen, sondern Kevin. Denk doch, was du willst. Das war's schon. Ich will nicht, dass jemand davon erfährt. Mach dir keine Sorgen, es bleibt anonym. Morgen wissen wir dann mehr. Morgen erst. Ja, um die Zeit hat das Labor schon geschlossen. Aber sobald das Ergebnis vorliegt, dann sage ich dir Bescheid, okay? Johannes wird merken, dass irgendwas nicht stimmt. Und ich will ihn nicht anlügen. Jedenfalls nicht mehr, als ich sowieso schon muss. Hey. Du schaffst das schon. Ja. Ich schaff das schon. Ja, und wie willst du mit Rush telefonieren, ohne dich von meinem Vater zu outen? Lass mich mal machen. Ja. Ich habe versucht, Rush zu erreichen, habe ihn aber nicht bekommen. Ich dachte, Sie wollen vielleicht dabei sein, wenn ich es noch mal versuche. Rush? Mr. Rush, Tanja von Anstetten hier. Um es kurz zu machen, Graf Lahnstein ist leider verhindert, aber er hat mich in die Lieferung eingeweiht. Ich werde diese Angelegenheit natürlich genauso diskret behandeln wie er. Das würde ich Ihnen auch dringend raten. Sie können mir vertrauen. Ich habe bereits alles veranlasst. Hat Graf Lahnstein Sie bereits eingewiesen, wie der Transfer abläuft? Ja, das hat er. Na schön. Die Lieferung trifft morgen früh ein. Er schöpft keinen Verdacht, Sie haben es gehört. Ich denke, er wird verhandeln. Gut. Sobald die Lieferung da ist, treten Sie an ihn heran. Ja. Nebenbei, ich hoffe, Sie haben gerade gemerkt, dass ich nichts von diesen Geschäften wusste. Ersparen Sie es mir bitte, dieses Thema jetzt zu vertiefen. Sag mal, was sollte das denn? Rush weiß doch spätestens jetzt, dass die Geldwäsche aufgeflogen ist. Und dieser Schwachsinn, dass ich dich eingeweiht hätte. Dem ist doch klar, dass jemand mitgehört hat. Ja, das ist doch auch Sinn und Zweck der Sache gewesen. Natürlich war er professionell genug und hat sich nichts anmerken lassen. Ja, er denkt natürlich, du hast die Seiten gewechselt. Und deswegen wird er hierher kommen, um das Problem zu lösen. Verstehe. Und mein Vater wird Zeuge dieser unschönen Konfrontation und erkennt, dass du tatsächlich auf seiner Seite stehst. Und aus Dankbarkeit für meinen äußerst gefährlichen Einsatz wird er sich garantiert erkenntlich zeigen. Steht das Sozialamt drauf? Ich hab dich was gefragt. Steht da Sozialamt drauf? Ich will das Geld, das du mir schuldest. Verstanden? Ich hab dein Geld nicht. Was? Ich hab das nicht verstanden. Ich hab dein Geld noch nicht. Ich kann es aber bald besorgen.
Ich kann es aber bald besorgen. Das wäre auch gesünder für dich. Lass Jana los! Kokofarbe. Mit dir habe ich auch noch eine Rechnung offen. Scheiße. Ärger? Kevin. Und jetzt verzieh dich! Worauf wartest du noch? Willst du mich verarschen? Was soll ich mit den kleinen Scheinchen hier? Mehr ist nicht drin. Was hast du eigentlich für ein Problem damit, wenn du jetzt da runtergehst und mit Coco die Sache klärst? Wenn Coco ihre Musik so auftritt, dann lässt man sie am besten in Ruhe. Du kennst deine Flamme aber gut. Ja. Jetzt los, geh. Ich weiß nicht. Verschwinde endlich! Okay. Betrachte es als winzige Anzahl. Wartet mal, ich hab's mir gerade anders überlegt. Ich will die ganze Kohle und zwar jetzt. Du spinnst doch. Komm, lass uns nach oben gehen. Ich will die ganze Kohle. Hallo, mein Schatz. Hi. Ich weiß, es ist wieder mal später geworden, als ich dachte. Nicht so schlimm. Du vermisst mich nicht mal mehr? Doch, natürlich. Ach, am liebsten hätte ich das Meeting verlassen und wäre zu dir gefahren. Alles in Ordnung? Hm? Wieso fragst du? Ja, siehst ein bisschen blass aus. Bisschen einsilbig bist du auch. Mir gehen einfach 1000 Sachen gleichzeitig durch den Kopf. Naja, vielleicht kann ich dir helfen, diese 1000 Sachen ein bisschen zu sortieren. Wie läuft's denn mit Carla und Ansgar in der Firma? Wir haben uns arrangiert. Trotzdem habe ich das Gefühl, dass die Lügen und Intrigen um mich herum mehr werden, statt weniger. Manchmal weiß ich überhaupt nicht mehr, wem ich noch vertrauen kann. Wenn du nicht wärst, Leonhard. Du enttäuscht mich. Was ist das denn für ein Le... Oh, sieh an, Robin Hood. Ich empfehle mich die Damen. Seid ihr okay? So habe ich Kevin noch nie erlebt. Ach ja. Im Grunde seines Herzens ist er unheimlich sensibel, was? So früh schon auf den Beinen? Wärst du nicht diese unheilige Allianz mit diesem Rush eingegangen, könnte ich in aller Ruhe meinem Tagesgeschäft nachgehen. Also, was ist passiert? Diese Karte ist heute statt der Geldlieferung gekommen. Nach allem, was Sie für mich getan haben, trifft mich Ihr Verrat tief. Ich werde in der Wahl meiner Assistentin künftig sorgsamer sein müssen. Rush vermutet weiter, dass wir ihn auszahlen wollen, um den guten Ruf der Firma zu retten. Und er droht damit, ihren Sohn ins Gefängnis zu bringen, wenn sie seine Forderungen nicht erfüllen. Es ist ziemlich müßig, darüber zu lamentieren, Frau van Anstetten. Die Frage ist, wie gehen wir jetzt vor? Seinem Brief nachzuurteilen, ist er bereits auf dem Weg hierher. Vielleicht wüsste ich eine Lösung. Nötigung, Körperverletzung. Da kommt einiges zusammen. Ja, wenn ich nicht rechtzeitig gekommen wäre. Ist noch Kaffee da? Morgen. Ja, klar. Du solltest den Typen am besten anzeigen.
Der gehört in den Knast. Da bringe ich ihn auch hin. So habe ich Kevin noch nie erlebt. Er hat mich doch mal geliebt. Hat er jedenfalls mal behauptet. Es tut mir leid, dass die Erkenntnis so schmerzhaft war. Jetzt hast du wenigstens eine Verbündete gegen Kevin. Gut zu wissen. Ich hab's auf Königsbrunn nicht mehr ausgehalten. Immer muss ich Johannes was vorspielen. Und er vertraut mir bedingungslos. Und dir auch. Die Ergebnisse sind ja bald da. Ich weiß nicht, wie lange ich ihm noch was vormachen kann. Aber ich kann ihn doch jetzt nicht verlassen. Ich weiß. Und es ist gut, dass du gerade in dieser Situation an seiner Seite bist. Aber wenn ich wirklich schwanger bin, dann kann ich doch nicht so tun, als wenn es sein Kind wäre. wir finden einen Weg. Wir hätten nicht miteinander schlafen dürfen. Cecile, wenn du wirklich schwanger von mir bist, dann werde ich immer für dich da sein. Verlass dich drauf. Rush geht davon aus, dass Sie ihn verraten haben. Ja, aber glauben heißt doch nicht wissen. Und wenn ich nicht hingehe und verhandle, dann kommt das einem Schuldeingeständnis gleich. Rush zu überzeugen, dass Sie nur deshalb für uns arbeiten, damit er einen Vorteil daraus ziehen kann. Das ist eine Aufgabe. Ja, aber wenn es drauf ankommt, kann ich sehr überzeugend sein. Rush ist gefährlich. Das heißt, wenn es Ihnen nicht gelingt. Ja, dann hat sich die Frage nach meiner Zukunft in der Holding von selbst erledigt. Ich weiß. Sie riskieren viel. Nur so kann ich Sie überzeugen, dass Sie mir absolut vertrauen können. Also eigentlich finde ich die Vorstellung gar nicht so schlecht, dass wir eine Familie gründen. Also das Ergebnis ist auf jeden Fall noch nicht dabei. Ja? Die Laborwerte sind gerade eingetroffen. Danke. Bitte. Das Ergebnis? Okay, dann soll das Schicksal entscheiden. Wie das Schicksal? Wenn wir ein Baby kriegen, gehe ich mit dir von hier weg. Und so geht es weiter. Sie müssen den Vorteil sehen. Sie bekommen das Geld sofort und ohne jedes Risiko. Risiko ist mein Geschäft. Das sollte jeder wissen, der sich mit mir einlässt. Du trägst ja deine Halskrause gar nicht mehr. Ja, Gott sei Dank. Du scheinst dich wohl gar nicht mehr von deiner Augenklappe trennen zu können. Sein Auge ist immer noch nicht besser. Nee, ist halb so wild. Die Ärzte meinen, wir sollen uns keine Sorgen machen.